Mein Schatz, du hast noch einen Brief bekommen von der Oma für Ostern. Oh wow, ist ja mega lieb. Du magst dich schon von etwas runtergefallen. Was? Das ist mir gar nicht aufgefallen. So, jetzt darfst du den Osterhase suchen. Oh, ich glaube, ich habe vorher schon gesehen. Oh. Oh wow, hast du ihn schon gefunden? Er war die letzten 5 Jahre schon dort gewesen. Schauspielerkünste auf Level 100. Also ganz ehrlich, das mit dem Geld kennt doch jeder. Hauptsache einfach nie auf das Geld reagieren, wo rausploppt, wenn du den Brief aufmachst von der Omi oder vom Opa. Ich sag euch, immer darauf gewartet, bis meine Mami gesagt hat: „Du Max, das ist einfach nicht alles, was in diesem Brief drin war.“ Dann so: „Oh ja, stimmt. Ah, danke viel. Ah, das habe ich gar nicht gesehen. Der Brief ist eben schon so schön gewesen.“ Aber das Schönste an Ostern ist einfach immer noch, dass man zusammen mit der Familie kann sein kann. Und ich sage euch, wenn ich Vater wird irgendwann einmal, pah, werden die Kinder ehrenlose Verstecke haben. Schreibt doch mal in die Kommentare, was ist das ehrenloseste Versteck, das ihr jemals gehabt, das ihr an Ostern haben müssen suchen? Bro, bei mir ist es einfach mal in einem Tresor drin gewesen, wo ich den Code nicht dazu gewusst habe. Oder aber auch meine Eltern immer so: „Max, ist kalt, Max, du bist ein bisschen wärmer, ah nein, du bist wieder kalt“, obwohl ich vor dem Geschenk gewesen bin. So, jetzt wünsche ich euch allen noch einen schönen Sonntag und einen Montag. Ich hoffe, ihr habt ein schönes verlängertes Wochenende gehabt. Geniessen's.